Schockdiagnose für Dikembe Mutombo, der ehemalige Basketballstar leidet an einem Hirntumor. Das hat die National Basketball Association in einem Statement im Namen Mutombos und seiner Familie mitgeteilt. Der 56-Jährige sei an einem Hirntumor erkrankt und unterziehe sich aktuell bereits einer entsprechenden Behandlung, heißt es in der Mitteilung. Er sei zu Beginn der Behandlung zuversichtlich und bekomme in Atlanta die bestmögliche Betreuung durch ein Team an Spezialisten. Mutombo und seine Familie bitten um Privatsphäre, seien aber für Gebete und Genesungswünsche dankbar. Der ehemalige NBA-Star gilt als einer der besten Defensivspieler in der Geschichte der Profiliga. Mutombo wurde 2015 auch in die Basketball Hall of Fame aufgenommen. Zwischen 1991 und 2009 war er in der NBA aktiv. Während seiner Karriere spielte er unter anderem für die Atlanta Hawks, New York Knicks und Houston Rockets.